Ja, grüß euch benannt und einen Sackelschgurden. Jetzt Kasperl. Leute, hier sind wir wieder. Erste Woche des neuen Jahres ist schon vorbei. Die erste so richtige Arbeitswoche. Hier gerade Freitag nach Feierabend, ne? Und ich hatte euch das versprochen, wir haben uns Ende letzten Jahres kurz hier von iBlubbly das Video angeschaut, wo es um die Origins ging, des legendären, danke dafür, iBlali Memes. Und darin hat iBlali darauf hingewiesen, dass es von Ace TV zu dem Thema ebenfalls vor kurzem ein Video gegeben hat. Und ich habe euch versprochen, wir schauen uns das auch an. Und heute ist es soweit. Wir gehen in die Nummer rein. Ich verlinke euch den guten Mann hier, Stromlos an der Schanze heißt er gerade, der Ding. Und ich verlinke euch die ganze Gaudi dann unten drunter. Richtig. Und ohne weiter drum rumzuschwallen. Ich hole mir gleich noch mal einen Shitstorm ab. Ich habe die Kommentare vom Feuerwerk-Video noch nicht gelesen. Habe ich auch keinen Bock. ich schaue es schon an. Leute, Ding. Hockt euch her. Sagen wir mehrere. Reißt euch eine Häube auf. Denn mir ginge einer in Rainer. Der 13. August 2016. Seit über einem Monat ist die Schanze stromlos. 2012 hat Rainer das Haus geerbt. Rainer, mein Bruder, pass gut darauf auf. Und seitdem... Ja, ey, ich finde dieses Bild mit Rudi, wo sie halt in diese Ludenkluft gepackt haben, einfach grandios. Vor allem auch aus besseren Zeiten im Game. Ne? keine einzige Stromrechnung bezahlt. Und das hier ist auch bezeichnend. Ich finde es im Übrigen großartig animiert, die ganze Nummer. Es sieht ein bisschen aus wie, keine Ahnung, eine Mischung aus Fallout und ja, keine Ahnung, Fallout und Last of Us. Was postapokalyptisch auch, wie die richtige Chance. Aber hier, das ist hier bezeichnend. Klar, oben die Tür, die stimmt nicht, das war eine Glastür, zumindest solange bis Rainer die von innen mit dem Hammer weggemeddelt hat. Aber ja, Reini hat den Laden geerbt und hat von der Barne, die er dazu bekommen hat, natürlich auch erstmal ein neues Setup, ne? Es mussten Softboxen her, es musste irgendwie, ne? Und die Scheiße lief, etwas der Rechner lief 24 Stunden am Tag. Und lief und Strom wurde verbraucht, ne? Weil Reini der irrigen Annahme war, und ich bin der festen Überzeugung, Reini war der irrigen Annahme, solange der Stromversorger nicht von alleine draufkommt, dass Rudi nicht mehr ist und weiterhin Briefe adressiert an Rudolf Winkler zum Altschauerberg schickt, solange bezieht Reini diesen Strom kostenlos. Das war sein Gedanke in der Nummer. Ne? Die haben einen Vertrag mit meinem Vater, nicht mit mir, und da sind ja Rosinenpicken angesagt. Ne? Reini erbt natürlich sehr gerne alles, was Bargeld da war und das Haus und alles, ne? Das erbt er gerne, aber Verpflichtungen, die erbt er nicht gerne. Ne? Die Oma, die hat man schnell genug ins Altersheim abgeschoben, damit man aufs Festival meddeln konnte. Um den Hund und die Hühner hat man sich nicht gekümmert. Da mussten auch andere einspringen. Das Pferd war ihm wurscht. Die Verpflichtungen nicht so gerne. Alles, was ihm wirklich einen Mehrwert bietet, ne? Geld, Haus, das wollte er haben. Und dann hat er sich gedacht, hey, das ist ja dann deren Schuld. Wenn die nicht merken, dass mein Vater nicht mehr ist, dann ist es deren Schuld, wenn die nicht auf mich zukommen und sagen, hier, Herr Winkler, ich habe gehört, Sie haben das Haus jetzt geerbt, wir würden gerne um eine Audienz bitten und Ihnen dann unser hochwohlfeiles Angebot unterbreiten, wie wir
ihnen in Zukunft ihre Internetpräsenz möglich machen können. Natürlich zu einem Freundschaftspreis, wissen wir ja, Rudi sei pur. Das hat sich Rainer gedacht. Und die haben sich gedacht, komisch, der Winkler Rudi, der hat sonst immer seinen Strom bezahlt und der bezahlt einfach seinen scheiß Strom nicht mehr. Es fließt immer noch Strom, was ist da los, was ist da los? Und haben Briefe geschickt und irgendwann haben sie gesagt, okay, na, hier ist kein Strom mehr, weil kein Geld kommt. Ne? Und dann haben sie gezwickt. Und so wie ich es immer sage, Reini handelt erst, wenn er harte Konsequenzen für sich selbst erfährt. Nicht, wenn sie ihm angedroht werden, nicht, wenn es irgendwie vage möglich ist, dass sie irgendwann ein Problem von Zukunftsreiner sein könnten, sondern in dem Moment, in dem er harte Konsequenzen erfährt, dann geht ihm der Stift und dann wird gehandelt. Und in diesen Momenten zeigt sich auch, ganz so fürchterlich dumm ist er dann doch wieder nicht, wie er immer tut. Ne? Klar, der Mann ist wirklich überdurchschnittlich dumm. Das steht außer Frage. Der alte 58er, aber nicht so, wie er tut. Und wie andere Leute tun. Oh ja, der arme Behindi im Internet. Ja, lass doch den in Ruhe. Dies, jenes, Ananas. Er braucht noch ein Ding. Ein Betreuer, der ihm noch hilft und Anträge für ihn ausfüllt und so eine Scheiße. Der kann das schon von alleine. Er hat da einfach nur keinen Bock drauf. Ne? Er hat da einfach keinen Bock drauf und er sieht überhaupt gar keinen Handlungsbedarf, solange nicht irgendwo harte Konsequenzen akut sein Leben beschissener machen. So sind diese Stromschulden zusammengekommen. Und dann war das Ding, wie? Mein großartiger Masterplan ist nicht aufgegangen. Was, wenn ich das Haus erbe und den ganzen Zeug und den Strom verbrauche, muss ich dann dafür tatsächlich am Ende auch noch bezahlen? Der Energiebetreiber bleibt da nicht drauf sitzen oder schenkt mir das aus Kulanz? Ah, das ist ja Hate und Mobbing. Auch wunderschön zusammengeschnitten, auch wenn ich keine Ahnung, ich kriege immer Plack, wenn ich so eine übertrieben Epilepsie verursachende Anime-Scheiße sehe. Das ist im Übrigen ein Bombending. Ich habe eine Anfrage geschickt vor kurzem an einen YouTuber, ich hätte den gern interviewt, aber vielleicht wird das noch was. Ne? Gemeint, vielleicht im Frühjahr. Der hat jetzt per se direkt mit dem Drachengame nichts zu tun. Ich schaue mir den ganz gern an, weil der ist zwar manchmal ein bisschen cringe, aber auf so eine sympathische Art und Weise. Das ist so ein bisschen so ein sympathischer Dulli. Und der macht sehr, sehr gute, meiner Meinung nach, Aufarbeitungsvideos zum politischen Geschehen, vor allem auch in den USA. Ne? Kalayo heißt der gute Mann. Und der ist wohl auch versiert irgendwie im Drachengame. Und der ballert auch immer ganz gern Reini-Referenzen mit rein. Und der hat vor kurzem irgendwie, wo es darum ging, dass Donald Trump auf dem Weißen Haus stand und da vom Dach irgendwie die Reporter angebrüllt hat der da diese Nummer drüber gelegt. Reini, wie er die Hater anbrüllt. Ich bin gestorben vor Lachen, Leute. Das war zu geil. Ich konnte nicht mehr. Wenn ich es nicht vergesse, ich verlinke euch den mal unten drin. Wie gesagt, ich bin da drauf gekommen auf den Kanal, als er den PDD-Prozessor aufgearbeitet hat und naja, inzwischen auch viel halt über Donald Trump etc. Der ist da sehr tief drin in der Materie, auch was diese ganze Epstein-Nummer angeht. Könnt ihr euch gerne mal anschauen. Wie gesagt, ist meiner Meinung nach ein echt sympathischer Dude und ja, lasst dem ein 1-Abo da. Und ich habe nicht geweint, ich habe nur geschwitzt, weil ich war unterwegs. Sorry, muss ich schon wieder unterbrechen, aber das ist ein Klassiker, das Augenschwitzende, ne? Das ist klar, wenn ich die Kamera anmache, ne, ist auch immer das Erste, was ich sage, ich habe bei nicht geweint. Und dann eine Ausrede, als wenn ihm das irgendwann vorgeworfen ist. Bei der Gülle-Qualität von dieser Aufnahme hat es eh keiner bemerkt, Reini. Noch dazu schwitzt du beim Scheißen, ne? Wie gesagt, ich habe gesehen, wie dieser Mann seine Einkäufe in der Tüte draußen, ne, vom Hof die kleine Treppe hoch in die Schanze getragen hat
eine Kamera in die Hand genommen und die eingeschaltet und war danach schweißgebadet in Sturzbächen im Schweiße seines Angesichts in der Lache gestanden. Na, es wäre niemandem aufgefallen. So wissen wir, ja, du hast geheult, weil du das wieder als fürchterliche Ungerechtigkeit und Angriff auf deine Person empfunden hast, dass sie dir jetzt tatsächlich den Strom abgedreht haben. Dass sie gesagt haben, wir haben jetzt fresse dick hier mit die fiese Matenten. Entweder gibt es jetzt Kohle oder es gibt halt eben keinen Strom mehr. Die Info, dass ich keinen Strom mehr habe. Wie so oft sitzt er am Hof in seinem Ford Mondeo. Der Motor läuft, nur um den Handy-Akku zu laden. Ja, kleiner Fehler, 2016 hat er sicher noch keine FFP2-Maske gehabt. Da hat er, glaube ich, auch noch nicht gewusst, was das ist. Ne? Aber ja, Reini war draußen. Ich finde, Liebe zum Detail, die orange angesprühten Felgen sind mit dran beim Ford Mondeo. Dafür gibt es auf jeden Fall einen Pluspunkt und ein Like. Hier. Aber ja, der hat dann einfach draußen die Karre laufen lassen, um Sandy über einen Zigarettenanzünder im Auto aufzuladen. Du Abgenudel, hör auf mich anzurufen. Er wurde von iBlali zur Roast Yourself Challenge nominiert. Rainer Und ganz ehrlich, an diesem Tag hätte er vor Glück Augenspitzen haben sollen. Da wär eigentlich vor Glück, nachdem er diese ganzen Leute Ewigkeiten genervt hat und die meisten Leute ihm einfach gesagt haben, hör auf, mich zu stalken, du Psycho, hat ein iBlali tatsächlich gesagt, ich habe jetzt Mitleid und ich könnte jetzt diesen Shoutout und diese Herausforderung hier mit der Roast Yourself Challenge irgendjemand anderem geben. Und meine Plattform und den damit einhergehenden Hype tatsächlich jemanden, der vielleicht ein bisschen Mehrwert bietet für diese ganze YouTube- und Internetlandschaft. Und er hat sich entschieden, wahrscheinlich aus Mitleid, würde ich mal schätzen, okay, jetzt geben wir ihm die Chance, machen wir hier das Ding, damit kann er sich, das wäre perfekt gewesen. Damit hätte sich Rainer zum großen Teil rehabilitieren können, wirklich einen Song schreiben, wo er sich selber hart aufs Korn nimmt und nicht irgendwie, doch bin ich ganz nett, hat er, glaube ich, reingeschrieben. Nicht irgendwie so ein Ding, ich bin ja gar nicht so scheiße. Er hat auch die Challenge wieder nicht verstanden. Das, wenn er gemacht hätte, ich wette was, Vic hätte ihm wahrscheinlich sogar noch dabei geholfen, wenn er ihn drum gebeten hätte. Ja? Dass er sagt, hier, ja, ich krieg das hier mit dem Production Value nicht so hin, die Aufnahme hört sich immer an wie Arsch. Du hast ja da mehr IQ drinne in dieser ganzen Influencer-Nummer, kannst mir da vielleicht helfen. Boom. Vielleicht den auch so ein bisschen als PR-Berater nehmen oder so. Da wäre viel möglich gewesen. Reini hat es wieder nicht gecheckt. Reini hat es einfach nicht gecheckt, weil ihm seine eigene Hybris wieder im Weg war. steigt aus dem Mondeo und bemerkt einen Hater vor seinem Tor. Das ist unrealistisch bei aufgepumpten, nicht mal aufgepumpten, bei körperlich stabil aussehenden Leuten ist Reini nicht rausgegangen. Ne? Entweder klein oder Krischball haben sie sein müssen. Entweder war hier, haben die Ho hey gesungen beim Weg dahin, oder es ist der Lauchmelder angegangen. Wie. Dann ist Reini rausgemeldet, um sich körperlich mit denen anzulegen, weil er gewusst hat, keine Ahnung, allein mit meiner schieren Körpermasse kriege ich die überrollt. Ne? In dem Moment, in dem er gesehen hat, da steht ein halbwegs stabiler Dude draußen, hat er sich nicht mehr rausgetraut, weil er ganz genau gewusst hat, dass er als saftigen drummen Watschen kassiert. Was ihr hier macht, ist absichtliche Provokation. Nach absichtlicher Provokation kommt es zum Kampf. Rainer setzt Roundhouse Kick ein. Der Hater kontert mit Schlagstock. Es ist sehr effektiv. Roundhouse Kick war nicht sehr effektiv. Niederlage für Rainer. Kein Strom. Ein Bluterguss am Bauch.
Reini behauptet ja, bis heute, das ist, ne, muss man wissen, ich habe gewonnen, schreibt er dazu, ja. Reini behauptet bis heute, dass diese Attacke dafür verantwortlich war, dass sie ihm die Gallenblase haben rausnehmen müssen. Das behauptet er bis heute. Diese fürchterlich krasse Ernährung, ne, eine Kombination aus ausschließlich Schwipschwapp und Monster Energy trinken oder Kaffee mit 12 Stück Zucker in der Tasse und sich ansonsten wirklich ernähren wie ein Fünfjähriger, der alleine beim Einkaufen war, ne? Mit Süßigkeiten und Tiefkühlpizza und sonst nichts. Das war nicht dafür verantwortlich, dass er so krasse Gallenkohle gekriegt hat, dass ihm die Gallenblase haben rausschneiden müssen. Nee. Der Schlag hier, dieser Mini, ich will es gar nicht Bluterguss nennen, blaue Fleck, Mini-blaue Fleck, der war dafür verantwortlich, haben wir gelacht. Hab mich mit dem Schlagstock angelegt. Ich habe gewonnen. Und 15.000 Euro Schulden. Ein echter Scheißtag. Die Roast Yourself Challenge, die muss erstmal warten. Doch in Rainers Kopf beginnen neue Pläne zu reifen. Pläne, wie er seinen Schuldenberg in 0, nichts abbezahlen will. Schritt 1. Spam-Nachrichten auf Twitter. @Gronk. Hi, kannst mich eventuell kurz in der PE anschreiben? Gruß, Rainer, aka Drache. Und die Alter, wie auch diese... Ah! Oh, meine Fresse. @Gronk und dann gleiche gespammt. Nachricht. Und dann nicht mal Korrektur gelesen. Das ist ein Einzeiler. Ne? Mit Doppel-A. Drache. Alter, es ist so unfassbar. @Paluten, @Appleware, @Revi, @Gronk. Jeden hat er da angespammt. Und vor allem, keine Ahnung, er könnte ja wirklich... Reini, ich korrigiere die Nummer erstmal. Also wir gehen erstmal an die Grammatik. Noch dazu, man stellt sich vorher vor, wenn man jemanden anschreibt, den man nicht kennt. Also ich hätte jetzt geschrieben, also ich hätte die Leute natürlich nicht angeschrieben. Erstens hätte ich ihnen direkt eine DM geschrieben. Und nicht einfach nur was posten und die Leute da verlinken. Das ist schon mal Arsch. So? Eine DM schreiben und dann schreiben. Hi, ich weiß nicht, ob du mich kennst. Mein Name ist Rainer Winkler. Ich bin auf YouTube unter dem Namen Drachenlord und ich habe ein Problem mit bla bla bla. Und ich wollte dich fragen, wäre das vielleicht möglich, dass wir zusammen ein Projekt starten, damit ich mich an dir hochziehen kann. Aber wenn du sie schon anschreiben musst, dann stell dich erst vor, beschreib dein Problem, bleib höflich und schreib nicht so einen Rotz, hey, kannst du mich eventuell kurz anschreiben? Gruß, bla bla, so ungefähr, um in der Öffentlichkeit den Eindruck zu erwecken, dass ihr ganz dick miteinander seid. Weil Reini sich gedacht hat, wenn ich hier die großen YouTuber hinschreibe, dann sehen das Leute, die diesen YouTubern folgen und die kommen dann zu mir und die schmeißen mir dann mit die Barren raus. Dann habe ich mich an deren Reichweite schön hochgezogen und meine 15.000 Euro Schulden sind ein Problem vom Vergangenheitsreiner gewesen. Ja, noch dazu werden die dann einen großen Spendenstream machen, weil es ja keine anderen Probleme auf der Welt gibt, für die man Spenden sammeln kann, außer einen fetten Vollidioten, der zu dumm war, seinen Strom zu bezahlen. Halb YouTube Deutschland. Klar, ich schreibe immer gern an Werbespammer. Sorry, aber verarschen kann ich mich selbst. Schade. Und Lady Robot schreibt dazu. Ich glaube, du hast ihn missverstanden. Zurzeit hackt jeder auf ihm rum. Er wollte doch nur Hilfe. Detective Gronk schreitet zur Tat. Ja. Das hier ist im Übrigen inzwischen heißt die Black Rose. Ne? Wisst ihr Bescheid? Oder wie hieß die bei wie hieß der Panne kleine Mädchen zweiter Account von Unge? Ihr wisst, was ich meine. Lurky Girl oder sowas, ne? Womit man sich dann selber White Knighten kann. Im Internet. Das ist geil. Das ist richtig gut.
Lady Robot ist ein Fake-Account, der heute angelegt wurde. Rainer hat einen Fake-Account auf Twitter erstellt, um sich selbst zu verteidigen. Eine Strategie, die andere YouTuber später adaptieren. Ja, ja, das war's, ja. Rainers Plan scheiterte. Schon bei Ja, kennst du Fries, Reiners Plan scheitert. Das ist so wie Reiners Pläne immer scheitern. beim ersten Schritt. Ey, ohne Dreck, Alter. Aber was war überhaupt sein Plan? Wie immer ging es bei der Aktion nicht um Rainer. Es geht wie immer nicht um mich. Doch, Reini, es geht für dich immer nur um dich. In Reiners Kopf spielt das Rainer Orchester auf der Arschgeige das Rainer Solo. Ne? Es geht nicht um mich. Es geht immer um die Fans. Es geht um die Leute, die meine Videos schauen. Er wollte nur Gutes tun und in einem Livestream Warte mal. Da sich alle fragen, warum ich von anderen. Was? Was? Da sich alle fragen, warum ich Hilfe von anderen. Achso, das soll YouTuber heißen. Y-Ter. Brauche Hilfe, kleingeschrieben im Übrigen. Es geht um den späten Stream mit SBN Stream. Kleingeschrieben, natürlich. Der ab einer bestimmten Summe auch anderen hilft. Das ist auch geil. Ja, ich weiß noch, er wollte die 15.000 und dann wollte er eigentlich 20.000 sammeln, glaube ich, damit er sich noch einen Rechner hinstellen kann. Und dann hat er es nochmal erhöht und gesagt, eigentlich, wenn wir schon mal dabei sind, können wir gleich 25.000 draus machen. Dann kann ich das Auto reparieren lassen und noch ein bisschen was an der Schanze machen. Natürlich alles Bullshit. Einen neuen Rechner hätte er sich vielleicht gekauft, aber glaubt er nicht, dass der irgendwas an dieser Schanze repariert hätte. Den Rest hätte er halt wieder verfressen. Oder für irgendeinen anderen hanebüchenden Killefitz beim Fenstern ausgeschossen. Oder wieder irgendeinen Deppen 1,5 Stunden in der Walachei umeinander geschickt, damit ihm Subway-Sandwiches holt. Und ihm dafür 50 Euro gegeben. Spenden sammelt. Zu Hause bei Gronk. Alter. Runter von meinem Grundstück, jetzt Salah. Denn er hatte keinen Strom. Deswegen will ich das auch bei jemandem machen, der eine gute Internetverbindung hat. Ich schaue momentan meine ganzen Kontakte durch. Seine ganzen Kontakte, das ist auch so wild. Und auch, man sieht hier wieder der Gesichtsausdruck. Ne? Da kann er es wieder nicht verstellen. Er sagt, ja, ich schaue meine ganzen Kontakte durch. Und der Gesichtsausdruck sagt, ja, ich kenne die Leute ja eigentlich gar nicht, hoffentlich. Und dann schaust du dir an, das sind Leute, die stellenweise heute noch groß im Game sind. Also nicht im Drachengame, sondern hier im YouTube-Game. Hand of Blood. Sehr erfolgreich. German Let's Play. Paluten, aber ich neulich erst wieder. Hat der nicht jetzt irgendwie ein zweites Kind oder sowas gekriegt? Irgendwas gesehen. Appleware. Weiß ich nicht, keine Ahnung. Revi ist immer noch im Game. Gronk auch. Und wer Barbie-Rella ist, habe ich. Und ich versuche da momentan wirklich viel zu reißen, dass es hinhaut. Und Warte, was stand da? Ich hasse es, wenn Leute mir nicht antworten, wen ich sie auf Twitter anschreibe. Ja, Rainer, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Dieses sich dann da auf Twitter hinstellen und einfach nur laut plärrend in der Hoffnung, dass irgendjemand kommt und ihm die metaphorische Fanta-Flasche in die Goschen stopft, damit er einfach nur sein Maul hält. Ne? Das ist das Ding, das hat halt bei seinen Eltern funktioniert, aber das funktioniert halt jetzt nicht mehr. Und vor allem nicht im Internet und vor allem nicht bei Leuten mit so einer Größe, die halt schon ein bisschen erfahren sind, auch schon damals waren auf der ganzen Nummer. Da reicht halt so eine Scheiße nicht. wenn da noch ein paar andere YouTuber dazukommen, Iblali, Paluten, die üblichen Gumbels halt. Der trommelt da die Crew zusammen. Das ist dann wie in so einem Heist-Movie, wo sie am Anfang die Crew zusammentrommeln müssen. Und dann kommt er da vorbei und dann sagt der Gronk, Rainer, ich weiß, wir haben viel durchgemacht und so in der guten alten Zeit, aber du weißt, ich bin raus aus dem Business, ich will damit nichts mehr zu tun haben. Und dann kommt Rainer und sagt, One last ride und Gronk sagt, komm.
scheiß drauf, ich bin dabei. Und dann fahren sie zu Al-Blali und sagen, hey, Vic, ne? Und der sagt, was? Mit ihm arbeite ich nicht mehr zusammen, nach dem, was er mit meiner Schwester getan hat oder so. Keine Ahnung, irgendein Ding. So hat sich Rainer das vorgestellt. Wie in einem schlechten Heist-Movie von vor 100 Jahren. Weil Rainer alles aus schlechten Heist-Movies und alles aus irgendwelchen Filmen, Serien, Animes dergleichen nimmt und sich vorstellt, so läuft das in der richtigen Welt. Dann sind 15.000 Euro schnell drin. Aber wenn der eine oder andere von euch mal 1 bis 2 Euro spendet und wir 15.000 Zuschauer zusammenbekommen, dann hätten wir das Geld schon zusammen. Ja. Rainer, ihr in Deutschland leben 83 Millionen Menschen. Wenn jeder von denen jetzt mir 1 Euro gibt, bin ich Millionär. Und denen tut's ja nicht weh. 1 Euro wird ja jeder mal irgendwo rumliegen haben. Soll euch jeder von denen mir 1 Euro geben. Das tut denen nicht fürchterlich weh und ich bin danach Millionär und dann haben ja auch alle was davon. Die kriegen ja dann auch besseren Content. Keine Ahnung, was? Und das wäre für jeden 1 Euro oder was, das würde niemandem wehtun. Moment. 15.000 Euro. Damit will er seine Stromschulden bezahlen? Ja. Und noch mehr. Erst hat er das Spendenziel auf 20.000 erhöht. Was ich dann mit 5.000 weitermachen würde. Ich würde dafür sorgen, dass hier die Internetverbindung endlich gemacht ist und dass das Zeug auf der Seite ist, dass niemand irgendwas bei mir machen kann. Das heißt, ich würde schauen, dass ich in eine andere Mauer ziehe oder irgendwas. Oder ich würde... Schön. Ganz ehrlich, irgendwas in mir drin würde gerne in das Paralleluniversum schauen, in dem Rainer tatsächlich die 25.000 Euro damals bekommen hätte. Und was er dann wirklich damit angestellt hätte. Ein Paralleluniversum, das wirklich exakt unseres ist, nur mit dem einen kleinen Unterschied, dass Reini damals direkt von irgendeinem Großspender oder von Gronk persönlich diese 25.000 Euro gekriegt hätte. Das Finanzamt hätte gesagt, ja, Herr Winkler, das können Sie behalten, da wollen wir nichts davon. Das ist jetzt netto Ihres. Machen Sie damit, was Sie wollen. Ganz ehrlich, ich bezweifle, dass der auch nur den scheiß Strom abbezahlt hätte. Ja, doch, vielleicht, weil sonst hätten sie ihm den nicht mal freigeschalten. Und mit dem Schufa, okay, der hätte wahrscheinlich den Strom abbezahlt, ne, die Stromschulden abbezahlt. Und den restlichen 10.000 Euro, ob er dann wirklich eine Mauer rumgezogen hätte. Und ich weiß auch nicht, was der für Vorstellungen hat, um dieses Grundstück eine anständige Mauer rumzuziehen. Und da rechnet er irgendwie mit 5K. Ja, so viel kosten die Steine nicht. Ne? Da kriegst du die Steine nicht dafür, für 5K, die du für so eine Scheißmauer brauchst. Für 5K kannst du dann nicht mal so ein Wellblechding hinspaxen, wenn du es selber schraubst. Suchen da drüben das Dach. Da drüben das Dach von dem Gebäude hier. Ja, das ist ein legendärer Dach von der Bulldog-Halle. Weißt du, da hat er gesagt, ja, das würde ich abstützen lassen. Bisschen später, als das Ding richtig durchging, haben sie im Chat gesagt von seinem Junau-Stream, ne? Du Reini, ich habe Bilder gesehen von diesem Dach. Ich kenne mich ein bisschen aus mit Statik. Lass da was machen, die stürzt das Dach von dieser Bulldog-Halle ein. Mein Dach ist stabiler als die Dächer von alle von die Haters sind zusammen und da passiert nichts, bla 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 bla. Ein paar Jahre vorher sagt er noch, ja, lass mir abstürzen. Hätte er auch nicht gemacht. Hätte er auch nicht gemacht. Die Scheiße wäre so schnell weg gewesen, wie sie hergekommen wäre. Reini hätte dann ein halbes Jahr später wieder @Gronk auf Twitter geschrieben. Upsi, mir ist ein Upsi passiert. Geld ist leider weg, aber von meinen Problemen ist noch keins behoben, kann ich vielleicht nochmal 25.000 haben. Ich versuchen zu machen, zu richten. Wenn es gerichtet wäre, würde ich nämlich da unten in dem Schuppen oder halt in dem Raum unten, würde ich dann einen Laden reinbauen, einen kleinen. Und dann könnte ich mich da halt einmal oder zweimal die Woche reinsetzen, dann könnte ich dann ein Poster kaufen, wenn ich merke, es würde funktionieren. Und das ist auch geil. Er stellt sich vor, ich weiß nicht, wer von euch, die meisten von euch haben eine gute Vorstellung davon, wie weit am Arsch der Welt Altschauerberg ist. Für die Leute, die es nicht wissen. Ne? Das ist ganz weit am Arsch der Welt. Das ist wirklich, wirklich, wirklich JWD.
Dann glaubt der, dass er sich da reinsetzen kann. Dann kommt wieder hält der Steine zweimal in der Woche und dann kommen die Leute vorbei, weil er so eine tolle Internetpräsenz hat und schmeißt die Barren hinten nach. Ja, ihr könnt das zwar im Internet günstiger kaufen, das Set, aber ich kaufe es bei dir, dann komme ich ins Internet. Ne? Und so denkt er, läuft das dann bei ihm auch. Er setzt sich dann da rein, sitzt dann da drin, wie die Alte im McDonalds Drive-Thru. Und dann geben die vorne ihre, oh, ich hätte gern 5 Drachen-Booster. Da war da 250 Euro. Gern, Rainer, gern. Oh, meine Fresse. Vor allem, ich höre doch schon wieder das Ausredenkonzert im Hintergrund. Reini, du hast doch gesagt, dienstags und donnerstags bist du immer dann da draußen in deinem Laden und verkaufst Poster. Wir waren jetzt da am Dienstag und haben gewartet und du bist nicht einmal rausgekommen. Obwohl wir wussten, dass du da warst. Was ist denn los? Privatsache, etc., bla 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 bla. Das ist doch hier der Dragon Monday wieder. Am Montag fällt der Dragon Monday aus und am Dienstag fällt der Drachen Souvenirladen aus. Und am Monatsende wird wieder gejammert und geheult, warum er jetzt wieder keine Barren mehr hat. Ich hoffe, dass ihr euch dann, wenn ihr hierher kommt, benehmt. Dann ist Rainer eingefallen, dass er eigentlich noch einen neuen PC braucht. Republic of Germans. Republic of Germans war aber Januar 2022, ne? War eine der letzten Ausgaben noch bevor er aus der Schanze raus ist. Aber 1500 Euro oder waren es 1800 Euro in dem Bereich für eine Grafikkarte rausgeschmissen zu einem Zeitpunkt. Leute, ich weiß nicht, wer sich daran erinnert. 2021 und 2022, die hatten Probleme, dass sie weniger produzieren konnten wegen Chipknappheit oder was von diesen Grafikkarten. Und diese 3080 oder was das damals war, von Nvidia, die war nirgendwo mehr zu kriegen, außer bei irgendwelchen Scalpern oder sonst irgendwas. Der Preis ist in die Höhe geschossen. Der hat 1500 oder 1800 für so eine scheiß Grafikkarte rausgeschmissen im Januar, wohl wissend, dass er im März aus der Bude raus sein muss und keinen festen Wohnsitz hat und keine Möglichkeit, irgendwie wirklich effektiv mit seinem Tower zu arbeiten. Deswegen hat er nochmal 3000 Euro zusätzlich in die Hand genommen und hat sich, weil, ne, brauchst ja nichts, und hat sich noch so einen Gaming-Laptop gekauft, der den dieses Jahr im Übrigen den Arsch hochgemacht hat. Also hat er nochmal erhöht auf 25.000. Obwohl ich das eventuell dann auf 25 hochsetzen würde, dann würde ich mir für 5 oder was einen neuen PC holen, der endlich mal restlos geil ist. Das wird ein teurer PC. Aber man munkelte, Rainer wolle das Geld dieses Jahr auch für etwas anderes verwenden. Im Übrigen, Disenchantment, sehr coole Nummer, ne? Wird ein bisschen totgehatet, ich find's nice. Weihnachtsgeschenke. Duschgel, ein Geschenkgutschein. Alter, da wo er sich die Haare geglättet hat, das war auch wild, also ganz ehrlich, wild gruseliges Bild. Schaut es euch an da links. Mit den geglätteten Haare. Oder Das ist das einzige Mal, seitdem er die Haare lang hatte, dass er die einmal gekämmt hat. dieses Jahr mal etwas. Ja, dieses Jahr mal wieder irgendeine komische Abholung. Hier entstehen Uhren und Schmuck aus Naturmaterialien. Ja, toll. Ja, bitte vorspringen, danke. Eure Bestellung 5. Dann würde ich mir für 5 oder was einen neuen PC holen, der endlich mal restlos geil ist. Denn dafür bekommt ihr schließlich auch etwas von mir. Geil. Boah, gibt mal 5000 Euro für einen neuen Rechner. Dafür kriegt er dann von mir den Dragon Monday, der ausfällt. Und, ne? Und zwar die Möglichkeit, mich zu sehen, von mir Autogramme zu bekommen, mit mir ein Foto zu machen. Rainer, dafür, dass du ein Autogramm gibst und ein Foto mit dir macht, dafür brauchst du keinen 5000 Euro Rechner. Ja? Das Autogramm, ganz ehrlich, das kann ich von dir kriegen, keine Ahnung, wie der hingeht, beschmeißt mich irgendwas und ne, auf dem, wie man sich außergerichtlich einigt, da musst du unterschreiben. Und ein Foto mit oder ohne dich, das haben ganz viele Leute gehabt, vollkommen gratis, ne, wenn du rausgewongelt bist. All das. Unser Expertenteam hat da noch was. Also offensichtlich hat ihn da jemand kritisiert und gemeint, er kann hier, was er sich einfallen lässt, dass er da 25k einsackt,
Und er schreibt, ich sage keine 25k ein, 15 gehe ins Haus und entweder 20k, wovon Zoe 15 wegfallen, sind 5k geben in mein Haus und einen PC, was gut für euch ist. Macht gut Pause, lest es euch selber durch. Da war wieder Reine, vielleicht hast du die Kohle vielleicht in einen neuen Prozessor im Ogerstübchen investieren sollen, weil der rendert nimmer gescheit. Versucht diesen Tweet zu entschlüsseln. Und wir sind uns dabei nicht ganz sicher. Ja, aber er sagt, ihm hat also jemand vorgeworfen, er würde 25k für nichts tun, einsacken, um seinen eigenen Fuck-up zu richten, was er da, ne, was er seine Intention war. Und er sagt es nicht ein und er würde 15 oder 5 ins Haus gehen. Also er sagt, 15 packt er ins Haus und entweder 20, wovon dann 15 sind 5k, gehen ins Haus. Also, ja, es ist reine Winklersche Ambivalenz. Also entweder gehen 15, 5 oder 20 ins Haus und von den restlichen 15, 5 oder 20 kauft er sich dann einen PC, man weiß es nicht genau. Ne? Alles ein bisschen seine natürliche Wurstigkeit, die da wieder durchblickt. Ne? Natürlich, weil er ganz genau weiß, er hat absolut null Intention, irgendwas in dieses Haus zu stecken. Die 15k müssen geblecht werden, damit es wieder Strom in der Schanze gibt. Und alles andere wird zum eigenen Vergnügen verprasst. Aber wir gehen davon aus, dass Rainer uns damit sagen will, dass er von den Spenden... Geil! Wie gut. Im Übrigen, das ist auch super gut da reingeschnitten. Das ist genial. Don't believe his lies. Das ist ein großartiger Film. Memento. Schaut euch den an. Absolute Empfehlung. Das ist einer von diesen Filmen, wenn du den anschaust, willst du dir sofort nochmal anschauen. Also wirklich, das ist im wahrsten Sinn des Wortes ganz großes Kino. Extrem guter Film. gar nicht profitiert und das nur gut für uns ist, dann können wir endlich mehr Let's Plays gucken. Aber wir haben sie. Ich hoffe, das hat man nicht gehört, aber vermutlich hat man es gehört. Ich sag jetzt einfach mal, es war der Stuhl. Rainer denkt eben immer erst an die anderen. Ein außergewöhnlich selbstloser Mensch. Aber vielleicht kann der eine oder andere YouTuber aus Spaß und Lust und Laune mal hierher kommen und dann macht mir hier meine Autogrammstunde mal für, keine Ahnung, einen halben Tag oder so. Auch auf dieses Wir haben ja nichts zu tun, ja. Wir haben ja alle nichts zu tun. Dann setzt der Gronk sich halt mal ins Auto und mettelt zu Reini in die Schanze, damit er sich dann da hinsetzen kann und Autogramme gibt. Ne? Und Reini verlangt dann dafür Eintritt, oder wie will er darüber Barrende generieren? Das ist schwierig, würde ich mal sagen. Angebot ging niemand ein, auch nicht Alblali, der in einem Livestream nur meinte, der Drachenlord wirke arrogant. Und da habe ich einfach gesagt, dass er in vielen Videos ziemlich arrogant wirkt, wo ich einfach sage, okay, er wirkt schon arrogant. Ja, gut, darauf hat jetzt Reini gewartet. Ne? Reini hat auch diese Leute dann angespammt in der Hoffnung, dass er vielleicht auch eine negative Reaktion kriegt, um dann da drauf einzugehen. Ne? Das ist dieses, na, komm doch her, wenn du was willst, komm doch her, komm, da haut mir noch eine rein. Und dann sich aufführen, wie so ein kleiner Chihuahua, der dir das Bein rammeln will. Und natürlich, Alblali war der Erste, der irgendwie gesagt hat, ja, kommt mir halt arrogant vor, weil seine Community ihn danach gefragt hat. Oh, das ist aber Turner, wunderbar. Alblali hat mehr oder weniger seine Herausforderung angenommen. Gronk und Alblali, Rainers zwei große Vorbilder, wollen nichts mit ihm zu tun haben. Das hat ihn gekränkt. Und von je an hat er immer wieder... Aber was für Vorbilder? Der Rainer hat die ja noch nie gemocht. Ja, auch nie Videos von denen gesehen. Deswegen ist auch vollkommen absurd, dass man ihm vorwirft, er hätte praktisch den Content, in Anführungsstrichen, den er da damals gemacht hat, 1:1 versucht zu klauen von genau solchen Leuten. gegen die beiden geschossen. Dass sich Alblali wie ein Arschloch, und zwar wie ein riesiges Arschloch aufführt momentan, der hat einfach keine Eier.
Ihr müsst euch das vorstellen. Iblali wird von seiner Community gefragt, hey, was sagst du zu der ganzen Drachenlord-Nummer? Und Iblali kriegt das mit. Ich glaube, da ging es auch damals irgendwie, da hatten wir im Iblali-Video um diese Szene, wo sie ihn gefilmt haben, wo er die Leute so dumm angemacht hat, die ihn zum Grillen einladen wollten. Und Iblali beruft sich auf dieses Ding und sagt, ja, da kommt er mir schon sehr arrogant vor. So. Das war's. Reaktion Rainer? Arschloch, und zwar wie ein riesiger. An hat er immer wieder gegen die beiden geschossen. Reaktion Rainer darauf, dass Iblali sagt, er kam mir in der Situation schon sehr arrogant vor. Dass sich Iblali wie ein Arschloch, und zwar wie ein riesiges Arschloch aufführt momentan. Der hat einfach keine Eier. Ohne ihn beleidigen zu wollen. Natürlich, ohne ihn beleidigen zu wollen. Reini, wenn ich jemanden nicht beleidigen will, dann gehe ich auch immer hin und sage erst einmal Arschloch und du hast keine Eier. Das Standard. So macht man das, Leute nicht zu beleidigen, Rainer. Das ist auch so eine bodenlose Unverschämtheit. Ne? Alle anderen Leute haben damals für solche Sachen auf allen Plattformen, YouTube etc., tierisch auf den Sack gekriegt. Rainer, null Konsequenz. Hm? Er hat die Leute rauf und runter beleidigt, von vorne bis hinten. Null Konsequenz. Wild. Wie gesagt, ich bin jemand, der sagt, diese ganze, oh, der hat mich beleidigt, da muss ich jetzt Meldemischi machen. Nummer geht mir tierisch auf den Sack. Ne? Ich fänd's viel besser, wenn man sich geradeaus ins Gesicht sagen dürfte, dass man den anderen für ein Arschloch oder einen Dirnspross hält. Dann, das wäre ehrlicher, dann wissen die Leute wenigstens, ne, was man von ihnen hält. Man weiß selber, was die von einem halten. Und dann kann man doch dementsprechend auch durchs Leben gehen. Noch dazu gibt einem das auch die Möglichkeit, also jemanden, der jetzt nicht Rainer Winkler ist, gibt das die Möglichkeit, vielleicht auch Selbstreflexion zu üben. Ne? Es wird immer ein paar Leute geben auf der Welt, die dich für einen Arschloch halten. Das ist unvermeidbar als Mensch. Aber da wären dann so Sachen drin, wie du sagst, irgendwie halten mich alle für ein Arschloch, dass du dann vielleicht oben mal die Rendermühle anschmeißt, ne? Einmal kurz den Hamster füttern und dann, dass sich oben das Radl dreht und dann denkst, vielleicht bin ich das Problem, ne? Vielleicht verhalte ich mir ja wirklich wie ein Arschloch, vielleicht, wenn ich das abschalte, vielleicht mögen mich dann die Leute irgendwann. Weiß ich nicht, ne? Und Iblali. Und dann sagen, ich will dich nicht beleidigen, zählt halt nicht, Rainer. Kann ich zu irgendjemandem sagen, Hurensohn, und sagen, ich hab das aber nicht beleidigend gemeint. Das haut nicht hin. Und halt schon zweimal nicht, wenn es die Reaktion ist auf, da kam er mir relativ arrogant vor. Ein Sarkasmus kannst du dir in den Arsch schieben. Ich verfolge verschiedene Let's Player, unter anderem Gronk. Unter anderem verfolge ich Iblalis Videos. Ein Iblali, ein Gronk und jeder andere YouTuber kann sich sicher sein, dass ich mit euch arroganten Arschlöchern, und ja, so nenne ich euch, YouTube. Im Übrigen, das hier ist die legendäre Schlüsselloch-Staffel. Für die Leute, die es nicht mehr wissen, verdrängt haben. Das sind die Aufnahmen, die wohl entstanden sind, nach jetziger Information, beim Frankengamer zu Hause. Da saß er dann da drin, dann hat er irgendwie, keine Ahnung, Kinder-Maxi-King gefressen. Und, Mozzarella-Kugel oder so ein Scheiß. Man kann sich sicher sein, Actimel gesoffen. dass ich mit euch arroganten Arschlöchern, und ja, so nenne ich euch, nichts zu tun haben will. Ah ja, im Übrigen, Reise nach Köln, das wäre gut. Ich weiß gar nicht mehr, wie der damals auf die gekommen ist. Das war ja noch, da hat er seinen YouTube-Kanal noch gehabt. Das muss irgendwann im Juli 2022 gewesen sein. Da hatte er den YouTube-Kanal noch und der ist Anfang August weggemettelt worden. Ich weiß nicht mehr, wie der drauf gekommen ist. War da wieder irgendwas? Hat einer von euch Schlingeln wieder bei Gronk im Live-Chat geschrieben, im Übrigen, Reini ist jetzt obdachlos und was sagst du dazu? Und der hat sich dann erdreistet, dann da seine Meinung dazu zu sagen und dann ist er hier, ich weiß es nicht mehr, man müsste sich's nochmal anschauen. Auf Instagram taucht Rainer zunächst an einer Raststätte auf.
Wenige Stunden später spawnt er ohne Jacke in Köln. Mitten in Köln auf zum Dorn. Hat jemand eine Jacke? Aber niemand weiß so genau warum. Alter, der fährt nach Gölle. Warte mal, wann war das? Im Oktober? Da waren 10. Oktober 2016. Ja? Der meldet im Oktober nach Köln und nimmt keine Jacke mit. Warum? Er hat keine Jacke. Reini, man hat es ja gesehen, so eine richtige Jacke hatte er damals nicht, hat er heute nicht. Da hat er immer nur da seinen komischen Kapuzenpulli angehabt. Natürlich, wer keine Kohle hat, seinen Strom zu bezahlen, der kauft sich auch keine Jacke. Weil aus den Jacken, die er noch hatte, von der Vor-Drachenlord-Ära, da hat in keine mehr reingepasst, da hat er sich aus allen rausgefressen. Und, ja, Pech, soweit hat er nicht gedacht. Barrene sind ja auch keine da. Ja? Hat er nicht mal Barrene für den Strom. Team Hater, macht euch an die Arbeit. Die Hater schwärmen aus. Rainer wird mehrfach gesichtet, sogar mit anderen YouTubern. Alter, unfassbar, warte. Aus. Rainer Alle diese gewaltbeiten Personen fern. Man versucht die Fresse zu hauen, als sich ein blaues H&M-Shirt. wird mehrfach gesichtet, sogar mit anderen YouTubern. Hotelparkplätze. Oh, war das Ding? Wird mehrfach gesichtet. So, dass ich so oft jetzt zurückspule. Aber Sogar war das hier links? mit anderen YouTubern. Hotelparkplätze werden abgeklappert. Und am Tag darauf, gegen 14 Uhr, entdeckt ein ortsansässiger Hater Rainers Gefährt. Gegen 20 Uhr ruft ein Hater im Hotel an. Hallo, wer ist da? Er wäre YouTube-Star und möchte gerne morgen früh geweckt werden. Mitten im Gespräch wird eine Pizza für Rainer Winkler geliefert. Bestellung für Rainer Winkler Hosenpinkler. Mehrere Personen lungern vorm Hotel. Ja, aber ich glaube, die haben das auch deswegen so schnell und so gut finden können, weil Reini, glaube ich, vom Balkon runter gestreamt hat. Ne? Aber Rainer hat sich heimlich aus dem Hotel geschlichen und ist jetzt in einem neuen. Eine unglaublich geile Aussicht. Ah, okay, ne, vom neuen Hotel aus hat er dann runtergeschrieben, dann haben sie gleich gewusst, dass er da auch wieder ist. Und das war das Hotel, das mehr oder weniger ein Steinwurf von Iblablis Wohnung damals weg war. Aber Iblabli war ja nicht zu Hause, weil der ist ja vor Reini nach Tokio geflohen. Fass dich das mal rein. Und da stehen Leute. Ah, hey, guten Abend. Ja, und wer sind denn Sie? Der Herr Changeman und der Herr Will, wir sind ja auch eingebucht im Hotel. Alles klar. Da haben wir hier gleich prominente Bekanntheit, bekannte Prominenz, wie auch immer, sowas in die Richtung. Mittlerweile weiß man auch, warum Rainer in Köln. Aber schaut mal, wie er dann noch gehen konnte. Ne? Da haben die Schwabbelärmchen wenigstens noch so weit runtergereicht, dass er sich lässig die Hand in der Hosentasche haben konnte. Es geht heute nimmer. Und die Schritte, habt ihr in den letzten Jahren, vor allem seitdem die schon vorher, wenn er rausgewongelt gekommen ist, ne, schon während Corona und so, aber vor allem auch während der Vagabunden-Staffel damals, sehen, wie der gewongelt ist. Damals konnte er noch normal laufen. Für einen Also normale, seinen bescheidenen Verhältnissen. Auftritt in einer Serie der öffentlich-rechtlichen. Was ist denn hier los? World of Wolfram, die ihm angeblich auch Hotel und Anreise bezahlt haben. Die Produktion hat sich aber den Hatern gebeugt und Rainer komplett rausgeschnitten. Aber das kann ja gut sein, dass Reini dann, ne, die erste Unterkunft ist aufgeflogen und dann hat Reini gesagt, ich muss in ein anderes Hotel, ne, hat ausgecheckt, ist ein anderes Hotel und hat denen halt gesagt, ja, jetzt dürft ihr mal nochmal ein anderes, zweites Hotel bezahlen, bitte, Etzettler, ne, weil ich muss jetzt umziehen wegen die Haters. Und dann ist denen wahrscheinlich auch geblüht, ach scheiße. Boah, shit, ich glaube, es war vielleicht der Fehler, dass wir den eingeladen haben. Und inzwischen wird sich ja auch rumgesprochen haben, warum der da ist. Und natürlich sagen die dann irgendwas so, ja, ich glaube, diesen Wingel, den nehmen wir da wieder raus aus der Nummer. Ich glaube, da tun wir uns keinen Gefallen damit. Und das haben sie genau richtig gemacht.
I am from Barcelona. Barcelona. Da der Barcelona! Drachenlord schon mal in Köln ist, könnte er sich ja mit Al-Blali treffen und ihm beweisen, dass er im echten Leben gar nicht arrogant ist. Leute, ich bin nur arrogant. Also schreibt er einen Tweet. Ich bin diese Woche 3 Tage in Köln. Interesse mal über das Thema, dass ich arrogant bin, real zu reden. Und nur einige Minuten später tweetet Al-Blali folgendes. Und es geht los. Wünsch mir einen guten Flug. Hashtag Japan-Trip. Tja, war klar. Rainer kommt nach Köln und Al-Blali fliegt nach Japan. Für Rainer gab es dafür nur eine plausible Erklärung. Al-Blali hatte so viel Schiss, dass er wegen Rainer Winkler das Land verlassen hat. So, man muss sich das auf der Zunge zergehen lassen einfach. Man muss sich das überlegen. Der dachte wirklich, dass Al-Blali jetzt abhaut, ganz schnell, spontan einen Japan-Flug gebucht hat. Nur weil Reini in Köln ist. Also schreibt er wutentbrannt auf Twitter. Also damit habe ich jetzt irgendwie gerechnet. Erst sagt Al-Blali, dass ich arrogant bin. Ich komme nach Köln und will unter anderem das mal klären. Ja, Reini, das hätte ich halt vielleicht geklärt. Also wenn man sagt, man will das Face-to-Face machen, dann hätte ich das halt vielleicht ein paar Wochen vorher irgendwie versucht. Hey du, ich bin dann und dann in Köln. Wäre das möglich? Vielleicht dann auch erstmal in die DMs schreiben. Aber Reini hat ja auch nicht gecheckt, warum in diesen DMs. Der hat den sicher auch in die DMs geschrieben. Und der hat auch nicht gecheckt, warum da nie eine Antwort zurückgekommen ist. Das hat er nicht gecheckt, dass die Leute sich gedacht haben, boah, ich antworte ihm jetzt nicht. Ich hoffe, der begreift das dann schon. Ne? Ich will dem jetzt eigentlich gar nicht schreiben, hey du fetter Vollidiot, ich habe keinen Bock auf dich oder deine Scheiße, lass mich bitte einfach in Ruhe. Die haben sich gedacht, der wird schon checken, wenn ich nicht antworte, dass ich meine Ruhe haben will. Und dann werden die Leute in der Öffentlichkeit outgecallt und da verlinkt und bla bla bla, IB Mr. Rainer. Noch dazu, keine Ahnung, der hat halt andere Sachen wahrscheinlich auch noch zu tun, als ob das den jucken würde, ob du dich darüber echauffierst, dass er gesagt hat, dass du arrogant bist. Und er geht nach Japan. Ja, erst etwas über jemanden behaupten und dann kneifen. Riecht nach Tanzverbotsstil. Wenn ich es nicht besser wüsste, würde ich denken, dass das ein absoluter Troll-Tweet ist. Weiß gar nicht, wo ich anfangen soll. Dann nennt Rainer Al-Blali noch feige und arrogant. Außerdem habe er nicht behauptet, dass Al-Blali nach Japan flieht. Nur, dass es komisch ist. Außerdem habe er nicht... Also, Alt F4 Games sagt, hast du nicht vorhin erst behauptet, dass er anscheinend nach Japan fliegt, um dir aus dem Weg zu gehen? Und Reini antwortet drauf, nicht ganz, ich sagte, dass es komisch ist, dass er gerade jetzt kurz nach meinem Post, dass ich mit ihm real reden will, sowas sagt. Nein, Rainer, es ist nicht komisch. Noch dazu, wie gesagt, der Trip wird nicht spontan gewesen sein, den wird er schon eine Zeit lang geplant haben. Ist halt Zufall. Behauptet, dass Al-Blali nach Japan flieht. Nur, dass es komisch ist, dass er kurz nach seinem Tweet das Land verlässt. Denn davon fahre ich kein Motorrad. Das kann doch kein reiner Zufall sein. Und er dachte allen Ernstes, dass ich nach Japan geflohen bin. Hoffentlich folgt mir Drache nicht nach Asien. Ansonsten muss ich mir einen anderen Kontinent suchen. Aber das ist halt wieder, das ist auch so was, das Rainer nicht gecheckt hat. Ne? Solche Dinge, so mit so einem Tweet umzugehen, ist halt einer der Gründe, warum diese Leute, Al-Blali etc., warum die halt sympathisch sind, warum die Leute die mögen. Ne? Weil die halt auch ein bisschen mit Ironie und auch Selbstironie an die ganze Nummer dran gehen und Reini halt einfach nichts davon hat. Unser Lieblingsmettler ist ihm nicht nach Asien gefolgt und bewacht wieder sein Zuhause am schaurigen Berg. Er ist immer noch Mett auf Gronkh, aber noch viel mehr auf Al-Blali. Auf seinem YouTube-Kanal veröffentlicht er 2 Videos. Einmal Fragen an Gronkh, bekomme ich Antworten? Und nein, Reini. Und ein ähnliches Video an Al-Blali. Fragen an Al-Blali, bekomme ich Antworten? Gronkh ignoriert das Ganze oder bekommt es wahrscheinlich nicht mal mit. Aber Al-Blali reicht es. Es reicht! Ja, Drachenlord, jetzt bekommst du endlich deine Antworten. Warum behauptest du, ich bin arrogant?
obwohl du mich überhaupt nicht kennst. Du schreist wahllos Menschen an, die dich zum Grillen einladen. Du bezeichnest dich auf YouNow als das größte Wesen der Welt und widersprichst dir permanent. Es gibt sogar einen Lügencounter von dir. Du gibst permanent mit deiner Reichweite an und meinst es auch noch ernst. Du fielst auf den Erdbärchen-Prank rein, obwohl dich der Chat die ganze Woche über gewarnt hat. Aber ey, sind ja eh nur Hater. Du schreist deine gesamte Adresse in die Kamera und wunderst dich im Nachhinein, dass Leute dahin fahren. Nicht nur deine Nachbarn, sondern das gesamte Dorf leidet unter diesen Besuchen. Ständig Anruf hier war Rainer. Du versauerst dein gesamtes Haus, vernachlässigst deine Haustiere bis zum geht nicht mehr und hatest Gronkh. Und niemand hatet Gronkh. Rainer zeigte keine Einsicht. Wie immer begann er sich zu rechtfertigen. Im Mittelpunkt stand vor allem dieser Clip. Ja, keine Ahnung. Da stand er dann halt natürlich auch irgendwie mit dem Arschgebirge gegen die Wand. Das, was sagst du jetzt als Rainer noch da drauf? Das Schlaueste wäre natürlich gewesen, dann einfach die Schnauze zu halten, weil man gecheckt hat, okay, der Mann hat recht und ich habe mich wie ein Stück Scheiße verhalten. Aber das ist halt nicht Rainer sein Stil. Wir grillen jetzt. Wenn du mitgrillen willst, du bist herzlich eingeladen. Ohne Scheiße. Aus meinem Land, verpiss dich, du Affe. Ja, verpiss dich aus meinem Land, hat er gesagt. Ja. Das ist dein Land. Seid ihr immer die gleichen Idioten, Alter? Ich hab Kopfhörer auf. Ich hör dich nicht. Das ist ein Klassiker nach dem anderen. Behauptete, er habe nur so reagiert, weil er erst vor kurzem mit einem Schlagstock angegriffen worden sei. Und deshalb befürchtete, vergiftet zu werden. Ich habe nur vergiftet zu werden. Ja, keine Ahnung, jetzt als Reini hätte ich jetzt vielleicht auch mir Gedanken gemacht, ne? Also es kann keiner übel nehmen, wenn er jetzt zumindest die direkt von den Hatern dargereichten Speisen nicht annimmt. Oder sagen wir von den Besuchern. Weil die Möglichkeit, sind wir ganz ehrlich, dass da irgendwie mit Schindluder getrieben wurde, die besteht halt, ne? Und wenn es nur sowas ist, nur in Anführungsstrichen sowas ist wie draufspucken oder vor dem Grill, ne? Das verrührst du in der Marinade, das merkt kein Mensch und alle lachen sich ins Fäustchen. Und dann kommt ein Video raus, haha, schau, wir haben da vorher drauf gespuckt. Sehe ich, dass er davor Angst hat. Aber wie gesagt, der Rewe-Zwingel ist nicht weit weg. Sagt er, hey Leute, folgendes, ich mettel schnell los hier, rein in Mondeo, ab zum Zwingel. Ich hol mir ein bisschen Grillfleisch. Wenn ihr noch 10 Minuten Zeit habt, dann setzen wir uns hier hin, dann holen wir noch ein paar Löschzwerge mit dazu, wir hocken uns hin, unterhalten uns geschmeidig und grillen. Fertig. Wenn ich schon mal da bin, soll er hier noch was mitnehmen. Braucht niemand was. Gar ein Knoblauchbaguette oder sowas. Puff die Flupp und dann hockst du dich dahin und trinkst mit denen ein paar halbe und benimmst dich wie ein ganz normaler Mensch. Das war jedoch gelogen. Aus unzähligen Besuchervideos wissen wir, dass Rainer eigentlich immer derjenige ist, der zuerst angreift. Außerdem ereignete sich das Ganze einen Monat nach den Grillbesuchern. Noch dazu, es ist wirklich halt immer, Reini ist immer der Aggressor. Die Gewalt eskaliert und zwar immer von Rainer ausgehend. Der Bluterguss an Rainers Bauch wurde mit der Zeit immer schmerzhafter. Im Stream schob er die Schmerzen wiederholt dem Angreifer in die Schuhe, als die Beschwerden schließlich unerträglich wurden. Scheiß Verletzung, ey. Alter, das ist auch so schlecht geschauspielert. Und ich weiß hier, das mit der Galle, das kann scheiße schmerzhaft sein. Aber sich dann dahin zu hocken, den Stream anzumachen, hier Disturbed im Hintergrund laufen, Sound of Silence Cover im Hintergrund laufen zu lassen, um eine maximal dramatische Situation zu generieren, in der er dann da schmerzverzerrt mit seinen großartigen Schauspielkünsten sich dahin meddeln kann, ist halt ganz lächerlich. Wenn man richtig Schmerzen hat mit irgend sowas im Bauchraum. Ich hab einen Blinddarm mal rausgekriegt, der war hart an der Grenze, ne? Die Nummern tun so weh. Das Letzte, woran man da denkt, ist, ich hocke mich jetzt in den Stream und lüge den Leuten irgendeine Story ans Knie.
Und das müsst ihr euch vorstellen, diese Nummer war 2016. 16? Und da war dieser Mann noch keine 30. Kriegt er schon die Gallenblase rausgenommen. Und nur wegen der Schlagstockattacke. Selbstverständlich. Und der nach etwa einem Jahr ins Krankenhaus ging. Die Schmerzen, die ich da hatte, ich bin fast wahnsinnig geworden. Stellte sich heraus, dass die Ursache keine Verletzung war, sondern Gallensteine. Laut Rainer war der Gallenstein nicht das Problem, sondern der Schlagstock-Hater. Dieser habe den großen Gallenstein mit einem gezielten Schlag in viele kleine Gallensteine zertrümmert. Rainer, wenn der dich getroffen hätte mit dem Schlagstock, angenommen, du hast einen großen Gallenstein da drin und der trifft dich mit dem Schlagstock so, dass er durch diesen ganzen Walblubber, der da oben drüber ist, dann da noch so reingeht, dass da die Galle getroffen wird und der Stein drinnen zerschmettert wird. Rainer, dann bist du tot. So ein Treffer tötet dich. Und dann steckt der Schlagstock im Körper, schaut auf der anderen Seite wieder raus. Und nur deshalb kam es zu Problemen. Nicht wegen Übergewicht und fettreicher Ernährung. Ey, isst du deine Chips noch? Wenn nicht, kannst du mir geben. Ich habe mich dann mit dem Schlagstock angegriffen und da das direkt darunter war, gehe ich davon aus, weil ich hatte nämlich 2 große Gallensteine, dass der quasi dafür gesorgt hat, dass die dann eben sich entweder, dass die angebrochen sind und im Laufe der Zeit dann noch zerbrochen sind, oder dass die halt einfach in 2 Teile zerbrochen sind und in lauter kleine Rainer, der alte Internist, hat er wieder, weiß er wieder Bescheid. Ne? Rainer müsst ihr wissen, er hat ja eigentlich einen Doktor in Medizin und der kann ja schon sagen, wir grob, bin an der Vorderseite getroffen worden, so, das passt dann schon, dann wird das schon das gewesen sein. Stückchen. Rainer Winkler trug an dem Tag, an dem er einen Zahn verlieren würde, sein schwarzes Portal 2 T-Shirt. Vor seinem Tor stehen einige Hater. Durch den Iblali-Beef hat sich Wut angestaut. Also wongelt er vors Tor. Nach kurzem Gebrülle kommt es zum Kampf. Es schaut so aus, als ob Rainer zuerst angreift. Laut... Ja, ich finde das sehr gut. Es ist jetzt hier ein bisschen, ne, natürlich ist die Qualität jetzt absichtlich scheiße, aber ich finde das sehr gut gelöst. Der hat jetzt hier das so verfremdet, das Video, dass wir es immer noch erkennen können, aber YouTube das nicht mehr als Besuchsvideo erkennt. Aus eigener Aussage hat er den Hater schwer verletzt. Er selbst jedoch hat auch gut eingesteckt und einen Zahn verloren. Auf Instagram und in einem Video gibt er für seine Verletzungen Iblali die Schuld. Warum ich ein bisschen lispeln? Mir fehlt ein Zahn. Randy, du hast vorher schon gelispelt. Weil du, ich weiß nicht, was mit deinem Kiefer nicht stimmt, aber der... Näheren Kommentare dazu. Schöne Beule kriege ich wahrscheinlich jetzt auch. Dankeschön. Ja, Iblali, mit so hast du nicht gerechnet, ne? Da kommen plötzlich Leute und gehen auf mich mit ja, okay, gut, ja. Aber ich soll ja mit den Hatern schön grillen. Entschuldigung, das konnte ich mir jetzt echt nicht verkneifen. Wie dämlich kann man eigentlich sein? Reini, das hat miteinander halt einfach überhaupt nichts zu tun. Aber gar nichts. Die Typen, die dich zum Grillen eingeladen haben, waren nicht dieselben, die dir dann da eine auf die Fresse gezimmert haben. Beziehungsweise die dich dazu gebracht haben, dass du dir selber eine auf die Fresse haust. Weil nichts anderes war es, wir haben es gerade gesehen auf diesem Video. Du bist da mit diesem Besenstiel raus und wolltest den Hater vermoppen. Der hat den Besenstiel festgehalten, dann hast du ihn aus der Hand gerissen, dann ist er dir direkt in die Fresse geschnalzt. Rainer, ne? Nicht mal diese Hater haben dir da eine verpasst. Du hast dir selber einen Besenstiel in die Fresse geschlagen. Und das ist jetzt deine Begründung dafür, dass du mit den Hatern nicht grillen kannst, oder? Danke, Herr Blauli. Aber um ehrlich zu sein, ob man einen fehlenden Schneidezahn wieder reinbekommt, weiß ich ehrlich gesagt noch nicht. Danke. Ja, bis heute auch, ne, sind eben noch mehrere gefolgt. Ich möchte nicht wissen, wie viel
Pläne inzwischen schon geflogen sind, seitdem der seine kreisliche Fratze nicht mehr irgendwie in irgendein Internetvideo gepimmelt hat. Aber ich nehme mal an, der eine, der schon so gut schwarz war, der hat wahrscheinlich inzwischen auch ein Metal aufgesagt. Ne? Der, wenn er auf was Hartes beißt, wie eine Banane oder so, dann auf Wiedersehen, Zahn. Danke, Iblali. Mit dieser ganzen Scheiße, danke dafür, Iblali. Boah, Alter. Danke dafür auf jeden Fall. Was? Hey, ich war das nicht. Danke dafür, Iblali. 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 Dankeschön dafür, Iblali. Mir fehlt ein Zahn und ich habe ein Loch in der Lippe. Danke, Iblali. Danke, Iblali. Das Ding ist einfach zu geil. Dieses Spongebob nochmal. Danke, Iblali. Danke dafür, Iblali. Dankeschön, Iblali. Danke, Iblali. Und so wurde Danke dafür Iblali. Weil, ganz ehrlich, die Leute, die das damals zusammengeschnitten haben, die sind wirklich ganz große Ehre geht daraus. Erstmal auf die Idee kommen, das dann auch noch so umzusetzen. Oh, machen wir hier Danke dafür, Iblali auf Spongebob. Batsch, batsch, batsch. Geil. Iblali zum Meme. Dank einem Prepaid-Stromzähler hat Rainer seit kurzem wieder Strom und konnte endlich den lang angekündigten Spendenstream durchführen, bei dem er rund 200 € einnahm. Außerdem setzte er sich nun endlich an die Roast Yourself Challenge, zu der ihn Iblali vor etwa einem halben Jahr nominiert hatte. Und das ist beyond cringe, einfach was er da. Er hat einfach irgendeinen Dulli Keyboard-Beat von einem Aldi-Keyboard aus den 90er Jahren abspielen lassen und einen dämlichen Text dazu gemacht, der mit Roast Yourself einfach gar nichts zu tun hatte. So, also, wer es nicht sehen will, jetzt abschalten. Das ist wirklich, ich warne vor, es ist hier Triggerwarnung. Ja? Es wird Kringe. Ich bin ignorant, total arrogant, lüge, betrüge und laber dumm rum. Verspreche mich bei Sachen, bei denen alle lachen. Eingebildet, das soll nicht wohl sein, doch bin ich recht nett. Und interessiert es dann wer? Das ist alles jetzt, das will ich jetzt euch alles noch vorm Roast Yourself zeigen. Das ist der grobe Grundriss von meinem Lied. Die fertige Version davon erschien jedoch nie. Stattdessen gab es nur Ankündigungslord. Einen Track, dessen Text Rainer nicht einmal selbst geschrieben hat. Ankündigen, schneiden, rendern, hochladen und dann wird trotzdem kein Video fertig. Und Dankeschön für die letzten paar Jahre. Ich weiß, dass viele Fans im Geheimen oder im Untergrund agieren. Danke dafür. Die Fans agieren im Untergrund, das ist wieder auf dem Level von der Spione in der Administration der Haterschaft. Iblali. Und vergesst nicht Weihnachten. Ja, vergesst nicht hier Ding, danke dafür, Iblali. Da ist er nochmal. Leute, Pflichtstunde gut überschritten. Wie die Zeit verfliegt, wenn man Spaß hat. Weil, tu nicht, was Rainer tut und danke dafür, Iblali.